Vermeide diesen Fehler, wenn du ein Business startest. Kündige nicht sofort deinen Job. Ein Business braucht Zeit, um profitabel zu werden. Je nachdem, wie gut du bist, 2 bis 4 Monate, länger oder kürzer. Und deshalb brauchst du ein festes Einkommen. Du kannst bei deiner Arbeit Teilzeit gehen oder einen Verkaufsjob suchen, wo du nicht so viel arbeiten musst und nach Provision gezahlt wirst und nebenbei an deinem Business arbeiten. Wann du deinen Job kündigen kannst? Ganz einfach. Wenn du 3 Monate lang das zweifache bzw. dreifache Einkommen deines Festgehalts verdient hast. Das liegt bei ca. 5.000 bis 7.000 Euro. Dann kannst du deinen Job kündigen.